Heute die nächste Anleitung für einen Adventskalender to go. Klein, aber fein, das ideale Geschenk für Freunde, Verwandte oder Arbeitskollegen. Ich habe mir eine Ziehverpackung für dich überlegt und darin einen Mini-Schokokalender versteckt und außerdem das Kaffeeschwein, wie ich es liebevoll nenne. Wie diese Ziehverpackung gebastelt wird, das zeige ich dir jetzt. Also bleib dran und sei gespannt. Hallo und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie. Ich bin unabhängige Stampin' Up Demonstratorin. Jo, weiter geht's. Ich bin im Advent angekommen. Herbst war ja jetzt lang genug. Da gab es ja letztens diese tolle Pop-up Panel Card. Jetzt geht's mit Weihnachten weiter. Soll ich dir mal zeigen, was ich hier gestern fabriziert habe? Moment, muss ich aufmachen. Kommt. Trage den Zauber von Weihnachten immer in deinem Herzen, und dann haben wir innen alles Gute zum Fest. Also ich mag ja dieses Designerpapier und auch diese schlichte Art mit dem Grau, Silber und Chili. Finde ich total schicki. Ja, aber nun geht es ja mit den Adventskalendern to go und Advent to go weiter. Hier hatten wir diese Kombi-Packung letztens, habe ich dir auch schon die Anleitung gezeigt, mit 4 Teelichtern und nochmal diesen Mini-Schoko-Adventskalender. Alles zusammen in einer Karte. Wie du die basteln kannst, das verlinke ich dir. Ja, das kommt jetzt, und außerdem gibt es im November, nicht verpassen, Weihnachtspost für dich. Lass dich überraschen. Verschiedene Weihnachtskarten, also 24 Karten im Advent, werde ich dir zeigen. Und das Tolle ist, du kannst sie sogar im Dezember, vielleicht eine Karte davon, selbst bei dir in den Händen halten. So, jetzt geht's los. Jetzt machen wir hier mal ein bisschen Platz. Wir brauchen für diese Ziehverpackung, denn um die soll es ja heute gehen, Farbkarton, außerdem Papierschneider, Klebstoffe. Zur Gestaltung habe ich dieses Stempelset genommen, Joyful Life. Verstanzen vielleicht auch noch, Designerpapier, Abreißklebeband doppelseitig und ganz wichtig, diese eine Prospekthülle. Also ich verwende zumindest die. Du kannst verschiedene Folien verwenden. Du kannst mir auch erzählen, was du verwendest. Bin ich immer offen für. Ich bin mit diesen ganz zufrieden, finde die gerade nicht zu weich und nicht zu hart. Also eine Prospekthülle, Klarsicht, und daraus brauchen wir einen Streifen. Ich habe mir schon mal einen Streifen runtergeschnitten, maximal 4-5 cm breit. Den brauchst du für den Mechanismus. Ich packe den jetzt weg, merk dir am besten, wo er liegt. Sag mir nachher, wo ich ihn finde. Fiel mir gerade was ein, was ich zwischendurch brauchen werde. Bin gespannt, wenn es dann nachher fehlt. Schauen wir mal. Okay, Papierschneider. Stellen wir uns schon mal hin. Zugeschnitten habe ich mir ein Stück Farbkarton. Ich nehme hier dann den extra starken in Grundweiß. Und zwar in dem Maß 12 x 28,8 cm. Einen Farbkarton in Chili in den Maßen 13,5 x 10 cm. Außerdem zweimal Chili in 8 x 11,5 cm. Ein Stück in Grundweiß in 8 x, also Chili nochmal zur Wiederholung, 8 x 11,5 cm und dieser Grundweiß in 8 x 11 cm. Außerdem 2 Stück Designerpapiere in den Maßen 8 x 11,5 cm. Eine Variation zur Dekoration zeige ich dir dann nachher auch noch. Brauchen wir noch was? Ich überlege immer, was mir eben eingefallen ist, aber egal, das wird schon kommen. Ah, ich weiß es wieder. Gut, eine Stanze fehlt noch. Das aber, wenn es dran ist. Okay, ich nehme jetzt mal zuerst das Stück 13,5 x 10 cm und ziehe reihum bei 1 cm eine Falzlinie. Warum fange ich mit dem an? Weil das dann trocknen kann, während ich den nächsten Arbeitsschritt mache. So, also an 4 Seiten, 1 cm. Ich drehe immer um 90 Grad. Lege das auf der rechten Seite ein. So ist es bei mir. Jetzt falte ich rum. Wie man Boxen klebt, gibt ja mal verschiedene Varianten. Bei dieser Box nun zum Beispiel, hatten wir letztens, irgendjemand schrieb mir, ganz netter Begriff, glaube den Windmühlentyp, werde ich jetzt hier einschneiden im 90-Grad-Prinzip immer reihum.
Okay, also ich schneide hier ein bis zur ersten Kreuzung. So soll es aussehen. Drehe um 90 Grad. Schneide hier ein. Bei diesen quadratischen Boxen mit den senkrechten Wänden mache ich das Tatsache hin und wieder so rum. Ansonsten schneide ich gern gegenüberliegend ein, aber hier bin ich auch bei, mache ich das windmühlenartig. Nicht mehr welche nette Bastlerin mir das geschrieben meldet sich bestimmt. Okay, dann kommt die Sache mit dem Flüssigkleber. Dezent einsetzen. Naja, muss man austauschen. Hier nette Bastelfreunde zu Besuch. Da ist manches anders. Da liegt der Klebstoff woanders. Nochmal zweiter Versuch. Aber jetzt. Und jetzt falte ich das hier drauf. Hier rum, genau 90 Grad Winkel. Und dann nehme ich meine kleine Bastlerschraubzwinge, nennen wir sie doch mal so, und setze sie hier an. Und während ich die nächste Ecke kleben kann, trocknet die erste Ecke. Wenn zu viel Klebstoff drauf ist, dann nehme ich mir einen Streifen. Nicht so tun, als hätten wir nicht. Und schiebe das vorsichtig, verteile das gleich ein bisschen, kippe das hier hoch, weil alles, was ich an den Fingern habe, klebt dann jetzt das restliche Video vor sich hin. So, zweite Ecke. Dritte Ecke. Ich habe das Maß genau angepasst an meinen Mini-Schoko-Adventskalender. Falls du welche brauchst, vielleicht habe ich noch welche. Ich weiß ja nicht, wann du das Video schaust. Frag einfach. Kann ich dir gern mit einer der nächsten Bestellungen zuschicken. Oder halt so. Dann gibt es extra Porto. So, drauf damit. Und die letzte Klammer angesetzt. Wunderbar, das passt. Sieht gut aus. Legen wir dahin. Trocknet. Das zweite Teil. Das ist dieses große Teil in 12 x 28,8 cm. Ich ziehe hier schon mal das Beinchen raus und lege los mit Falzlinien. Und zwar lange Seite einlegen. Die erste Falzlinie bei 8,2 mm Arbeit. Die zweite Falzlinie bei 9,4. Die dritte Falzlinie bei 17,9. Die vierte bei 19,1 und die fünfte bei 27,6. So, wenn du so automatisch Kopf rechnen kannst, dann hast du rausgekriegt, unsere fertige Box wird am Ende 12 mal 8,5 mal 1,2 cm groß. So, das haben wir also auch. Dann ziehen wir mal diese Falzlinie, nehmen wir doch mal wieder ein Falzbein, ziehen das hier durch, der Reihe nach. Du kannst das natürlich auch alles farbig machen. Ich werde die Maße tatsächlich nochmal auf meinen Blog schreiben, dann kannst du da prüfen. So muss es fertig aussehen. So. Hier drüben ist, also das erste Feld, hast du ja gehört, ist 8,2, minimal kleiner, damit das da drüben nicht anschlägt. Und jetzt brauche ich eine Stanze. Moment. Das ist eine Stanze, die gibt es nicht mehr. Du kannst das genauso gut mit Lineal und Bleistift anzeichnen und ausklinken. Ich zeige erstmal das Ergebnis und dann siehst du, was du brauchst. Also ich habe hier die Stanze klassisches Etikett. Leider nicht mehr im Sortiment. Ich klinke hier sowas aus. Das würde bedeuten, du zeichnest dir eine Linie bei 0,5 cm und die Breite von ca. 5 cm. Machst dir so eine Einkerbung, weil die brauchen wir für unseren Mechanismus. Okay, jetzt setzen wir nochmal alles zusammen. Hier unten wird das nachher geklebt. Ich schneide hier mal was schräg und klebe hier schon mal doppelseitiges Abreißklebeband drauf, dass ich das nicht vergesse, wie ich das nachher ineinander packe. Nochmal, so, das stimmt. Ja, genau, so wird das nachher gegen. Genau, das merken wir uns schon mal. Ja, hier ist die ausgeklinkte Seite und wir so. Jetzt kommt es aber den Mechanismus an.
Wir haben zwei Elemente, die waren ja in 8 mal 11,5. Das heißt, die sitzen hier genau schön mittig drin. Und dann haben wir hier unser Fach für unseren Schoko-Adventskalender. Gucken gleich mal, ob es passt. Das sitzt hier so, passt perfekt. Super. Dann wollen wir noch ein Bändchen. Das legen wir uns gleich mal hin, dass wir das dann nicht vergessen. Locker flockige, dieses schöne neue Mini-Katalog-Bändchen. Genau. Und da mein Designerpapier die beiden Rottöne hat, also Chili und Blutrot, kann ich das auch gut verwenden. Okay. Wir haben ein Papier, das verschwindet komplett im unteren Boden. Das ist dieses. Das legen wir uns hier hin, da kommt nachher noch das Weiße drauf. Deko. So. Dann brauchen wir jetzt diesen Streifen. Wo habe ich ihn versteckt? Hier hinten. Die Länge ist von der Prospekthülle, also A4 vom Maß her. Und diesen Streifen legen wir hier auf und lassen ihn überlappen. Das zeige ich gleich nochmal, indem ich hier mein doppelseitiges Abreißklebeband auf eine und auf die andere Seite klebe. Also hier innen drauf. Wichtig ist, dass das nicht übersteht. Und hier drüben außen drauf. Ich habe ja schon öfter Ziehverpackungen gezeigt oder auch Bubble Slider Cards. Alles das gleiche Prinzip. So, diese Verpackung also hier unten rein. Jetzt siehst du, wie lang es etwa ist. Hier so viel überlappend und ich schiebe das dann, wenn ich fertig bin, hier drüben auf die linke Seite. So muss unser Riegel sitzen. Also das Ganze klebe ich jetzt aufeinander. Wie gesagt, so dass nichts übersteht und nichts an der Pappe festklebt und nicht zu straff. Also einen halben Zentimeter Luft kann man schon haben, weil dann läuft das Ding einfach besser. So, guck mal, jetzt kannst du hier diesen Schiebemechanismus sehen. Und jetzt klebe ich das hier drüben hin. Hier. So. Und die Seite wird nach dort rausgezogen, damit dieser Klebestreifen nicht über die Kante muss. Muss es nach dort rausgezogen werden, bedeutet, ich klebe es hier auf dieser Seite fest. Hier. Also hier nochmal schön festrakeln und dann den nächsten Schnipsel draufsetzen. Besten gut bündig, hier wieder nicht über die Folie hinauskleben. Die Klebefläche abziehen. Ja, sagt es dann so schön, Klebefläche abziehen. Klemmt natürlich wieder ein bisschen. Nimm doch die Pinzette, Mensch. Sag noch, nimm die Pinzette. So, da ist sie. Hier ist mein Feld. Jetzt mittel ich das hier aus. Also die Folie gerade legen, da wird es angeklebt. Das liegt links drüben. Und ich klebe das hier schön vermittelt auf. Nummer 1. Gleich mal testen, ob funktioniert. Zieh mal rüber, schieben mal zurück. Passt perfekt. Und da klebe ich gleich noch das oben drauf. Wir ziehen ja nach dort. Da möchte ich so eine Mattung haben, eine rote Kante. Genau. Jetzt wird schön aufgeklebt. So, das reicht. Mattung beachten, nirgendwo was festkleben, andrücken. Perfekt. Sieht gut aus. Und ein bisschen schieben. Festkleben. Gut drücken. Passt. Okay, das ist das untere. Hier wird nachher zwischengeklebt. Ist alles locker und lose. Ist klar. So. Jetzt klappen wir auf. Jetzt haben wir eben hier drüben festgeklebt und weil wir ja einen Doppel-Slider-Mechanismus haben, kommt diese Seite jetzt dorthin festgeklebt. Ja, also gegenseitig, damit links und rechts was rauskommt. Also das nochmal zur Kontrolle, klebt da und dieses klebt jetzt hier auf. So. Und wir lassen alles so rumliegen. Wir schauen, dass das hier drüben schön gerade liegt, sonst wird das Ganze eine schiefe Hütte. Notfalls nehmen wir uns nochmal hier unsere Bastler-Schraubzwingen für eine Ecke. Es liegt gerade.
Es ist mittig gut versteckt und diese Seite kleben wir deckungsgleich hier drauf. Das nachher auch ganz gerade schön sauber rausziehen lassen. Je gerade umso besser. So, jetzt Schraubzwinge ab. Eine Schraubzwinge, weißt du ja. So, jetzt mal slidern. Mechanismus funktioniert schon mal. Und nun kommt hier unsere Lore drauf. Das ist auch schön. Halt so ein bisschen unser Fach kommt. So. Ich merke gerade, wie die Zeit vergeht, wenn man sich amüsiert. Das ist ja doch wieder so ein bisschen ausführlicheres Projekt. Jetzt kommt der Moment, wo wir nichts vergessen dürfen. Und zwar, das geht nach dort raus. So. Und das nach hier. Und hier drüben kleben wir gleich noch unser Bändchen an. So. Richtig, es geht noch da. Ja, genau. Immer noch mal wichtig prüfen, schön andrücken alles, weil wenn es einmal zu ist am Ende, geht nichts mehr zu richten. Das muss man auch wissen. Machen wir das hier so schräg. Super. Ruhig noch mal einen oben drüber. Schön fest ist. Wenn wir hier einmal beim Kleben sind. Genau, passt. Folie wieder, nein, nur Folie abziehen. Oh, so, und dann Lore drauf, Schlitten drauf, was auch immer. Schön exakt drüber anstreichen. Wollen wir schon? Machen wir noch nicht. Und jetzt können wir das Ganze ineinander setzen. Wir machen noch einen Trockenlauf. Das funktioniert. Das einzige Problem, erkläre ich dir gleich. Ich muss aber noch mal gucken, wo der Mechanismus hier klemmt. Das muss da rein. Jetzt sieht es wunderbar. Mein Problem siehst du jetzt. Ne? Passt, zieht. Gut, wir kleben fest. Und zwar ziehen wir hier das Klebeelement ab und kleben jetzt hier zwischen rein. Und schauen, dass wir das schön vermitteln. Festkleben. Mit dem Falzbein hier einmal reinstreichen und fertig ist das. Und du siehst, es läuft wunderbar. Ja, dreimal hin und her und dann passt das. Aber jetzt siehst du mein Problem, mein Fehler. Ich will ja noch das Schwein aufstempeln. Jetzt habe ich die weiße Fläche da unten. Die will ich aber hier oben haben. Also muss ich da nochmal nacharbeiten. Ja, gepfuscht förmlich. Jetzt nehme ich mal dieses Feld und klebe es gleich auf die Rückseite. Wie können wir das nächste Mal umgehen? Ganz klar, indem wir das erst hinterher aufkleben. So einfach. Weil da habe ich nicht aufgepasst. Einen Denkfehler kennen wir ja schon aus jedem Projekt. Du weißt auch, wie die Reihe heißt. Aus Angelas Fehlern lernen. Und damit uns jetzt nicht irgendwo was festklebt, werden wir das mal hier mit Abreißklebeband kleben. Die Mattung ausmitteln. Und schön draufsetzen. Wunderbar, das ist die Unterseite. Oberseite. Jetzt holt sie noch ein Papierchen, ein weißes. So, du siehst, es muss also ganz exakt, sonst klemmt da was. Oh, sitzt es, wird gleich nochmal nachpräpariert. Jetzt kommt das weiße Papier gleich und hier vorne dieses. Moment, ich hole das. Kleinen Moment. So, hier haben wir das schon.
Und zwar prüfen wir nochmal, ob das in dem Maß stimmt. Wir brauchen 8 cm, dort passt, und 11,5 bzw. 11 cm, dort passt auch. Und wir schauen mal, ob wir das da reingesetzt kriegen. Wir kriegen ja eigentlich alles gerichtet. Genau, schön rausziehen. Und hier muss es rein. Da wir das nicht weit genug reingeschoben kriegen, jetzt muss ich mal gucken, ob das passt. Ja. Kürze ich das ein Stück. Ich weiß ja, es schaut nur ein kleineres Stück raus, also reicht das auch so. Und wir schieben das da locker rein. Mal sehen, ob das funktioniert. Du weißt ja, immer ein bisschen spannend, wenn man was repariert. Ja, die Maße also kommen noch mal ganz genau auf meinen Block. Jetzt schieben wir das hier rein, heben das vorne mit Kante auf und schon passt das. So. Sehr schön. Und jetzt kommt das Kaffeeschwein. Das wird einfach hier vorne drauf gestempelt. Stempelblock. Sitzt es, das Memento-Stempelkissen. Hier ist es. Setzen wir hier drauf. Da ist das Schwein. Dann habe ich hier noch das Stempelset So klingt Weihnachten und nehme den Stempel alle Jahre wieder. Und den stempel ich oben drüber. Auch wunderbar. Ja, für vorne drauf habe ich hier mit diesen Stanzen, mit diesen tollen, hier mit den Bordüren, eine Kante gestanzt, und das mache ich jetzt auch mal. Also entweder nimmst du hier das Designerpapier in der gleichen Größe wie die Rückseite, oder du nimmst hier die Stanzmaschine und verwendest einfach einen Schnipsel, und das mache ich mal hier. Leg den Schnipsel hier rein, nehme meine so eine Bordüre und lege die hier so mittig wie ich kann drauf. Natürlich immer relativ bei mir. Decke ab, schaue, dass es mittig ist. Das passt noch. Genau, ist beschlossen. Und dann kurbel ich das hier durch. Und dann ist das auch schon fertig. Das ist übrigens die kleine Stanzmaschine. Nicht, dass du denkst, oh, lütt das Teil. Na, das ist die kleine. Die macht sich ganz gut für die Breite bis 9 cm. Lass mich lügen. Bis 9 cm, genau. Kannst du da schnell mal eben ein paar Teile stanzen. So, und jetzt schau, kann ich die Bordüre hier unten einfach so draufsetzen und das andere Teil da oben, und dann habe ich in der Mitte so einen netten Rand. Passt auch super, finde ich. Super, super, super. Jetzt kommt das Schwein, das wird einmal schnell koloriert. Man weiß ja, rosa ist nicht ganz so meins. Da kann das Schwein aber ja nichts für, also machen wir das. Ich arbeite aber mit rosa und grau, weil das finde ich auch ganz witzig. Ich setze hier mal so ein bisschen grau an. Eine grau. Füße hat es grau, weil hat sich eingesaut. Man tut ja immer so, als ob Schweine schmutzige Tiere wären. Man vermutet es, aber es stimmt nicht, habe ich mir sagen lassen. Ich will da auch gar keine Diskussion anfangen, aber ich weiß, dass Schweine durchaus reinlich sind. Habe ich gehört. So, und dann nehme ich das Rosa. In dem Fall habe ich mich jetzt mal für Zartrosa entschieden. Oh. Ja, rosa malen ist nicht so leicht, aber es sieht halt aus wie Schwein. Es hilft ja nicht. So brauchen wir dann das Schwein eben auch. Und dann machen wir das. Ja, das geht schon. Dort kann man schon machen. Doch, doch. Jo, und um dem Ganzen noch die Krone aufzusetzen, arbeiten wir hier noch mit einem schönen Schal. Weil das ist ein modisch dickes Schwein. Und das Coolste an dem Schwein finde ich ja den Kaffeebecher. Na? So, das
Der Schal ist aus Chili und Celadon. Hat auch nicht jeder. Ist wirklich ein schicki Schwein. Ja, sieht gut aus, finde ich. Passt. Schieben wir schon wieder mal ein Stück ran. Hier schieben wir mal ganz ran. Siehst du den Unterschied? Das wäre die Variante, wo wir das hier vorne ganz einfach versäubern. Adventskalender to go kannst du draufschreiben. Vielleicht hast du auch einen Stempel. Ich habe auch einen, aber nicht hier. Und jetzt klebe ich meine Bordüren da oben drauf. Und zwar oben mit einer klitzekleinen Mattung, weil die haben wir auf der Rückseite auch. Und unten auch. Ja, ist gleich verschwunden, wo ich vorhin eine falsche Falzlinie gezogen habe. Ja, fertig ist, ne? So ist der eine so, der eine ist offen und der andere ist zu. Fertig ist mein Adventskalender to go. Ich zeige gleich nochmal den großen. Mit dem Advent to go, mit dem integrierten Adventskranz. Kerzen musst du natürlich rausnehmen, ist klar. Und dem Adventskalender mit den Schokolinsen. Ja, das war meine Anleitung. Ich hoffe, sie hat dir gefallen. Gib mir gern einen Daumen hoch. Und bleib doch dran, hier im Anschluss gibt es weitere Anleitungen und Tipps und Ideen und Videos von mir. Also bis gleich in einem meiner nächsten Videos. Ich freue mich auf dich. Deine Angela von der Stempelfamilie.